Es gibt jetzt der Klopapiersong, oder? Du kennst das Original, oder? Ja. Ja, von den gleichen Leuten Das ist gibt's das, was ich jetzt. immer singe. Ja, es gibt von den gleichen Leuten jetzt eine 2.0 Version. Also du meinst auch vom Von den drei Weißen Dingsbums. und der Schwarz im Auto. Ah, ohne Scheiß. Mhm, haben sie aufgeladen, Klopapiersong 2.0. Oh, muss Haben's ich mir noch anhören. Sie haben zwei Sachen abgeändert und sie haben es mit mehr Emotion gesungen. Okay. Ja, okay. Das machen wir ja eh auch. Hast du gestartet, den Stream? Ja, Ach so, ja gut, dann, ja, salut zusammen und herzlich willkommen. Oh, zu mir im Green Jay, in der Sicht vom Slendy Boy, hallo. Mit ihm da back am Start in GTA 5. Tschä. Heute natürlich da heftig um Maps zocken und so, aber als Allererstes muss Bruder Slendy noch zu mir kommen und sich mein neues Auto anschauen. Einen Moment, komme gleich. Geh schnell mein Auto holen. Komm raus. Ich klaue dein Auto, damit ich mein Auto holen kann, okay? Gut. Danke. Nein, Äh? Nein. Oh, scheiß Musik. But I Warum remain. stellst du nicht einfach Musik aus? Weiß ich nicht, wie geht. Gehst du Start, gehst du Einstellungen, gehst du Audio, machst du Musik auf ganz leise. No. Sonst sie vergessen Aber wieder ja, umzustellen. Ist doch nicht schlimm. Musik einstellen geht immer wieder. Ja, aber dann Aber dran du musst sie denken. können ausstellen. Dum, dum, dum. Ah, was nehmen wir denn da? Nehmen wir den Hot Wheels Wagon, nehmen wir den Rape Der Wagon. Jack Scott hat mir eine Einladung geschickt für ein Kapture. Zwei Spieler, nicht von R. AFK, RP, Geldglitch. So. Ich habe jetzt aber keinen Bock zum da AFK rumhängen. Hä? Ein Moment, Ja, warte aber schon. hä? Mein Ding ist beschlagnahmt worden, eigenes Fahrzeug. Wenn ich da jetzt ein neues Fahrzeug nehme, macht das andere Bumm. Morse Mutual. Okay. We're here to help. Ja, so Sure. sagt es Soll ich die mir. Vielleicht gleich noch abholen kommen? No, alles gut. Ein Moment. Ich muss noch ein paar Sachen klären. Morse Mutual Insurance. How can we help you? Ich habe in ein paar Sekunden bei dir. No. Hoppala. Hab ich gebaut, große Geht immer Scheiße. noch nicht. Okay, in dem Fall muss ich zur Polizei und mein Auto zurückholen. Also mein TÜV zurückholen. Ich weiß eben nicht, welcher TÜV das es ist. Entweder Party oder der Sanctus. Okay. Wo ist denn mein persönliches Fahrzeug? Ah, da hinten. Ja, weil Ah, wenn es der das Geile Sanctus ist ist, weißt du, der mit dem toten Schädelkopf, dann wäre ein bisschen scheiße, wenn ich jetzt mach einfach kaputt. Ja, sehr, sehr bisschen. Der war ein bisschen teuer. Bisschen. Hallo! Guckst du? Guck dann nicht, okay. Pimp Steig my da rein. ride. Ich kann's ja so anschauen. Nein, kannst du nicht. Du bist nicht multitaskingfähig. No. Okay. Wo? Warte, ich markiere, hier. Mach Ja, bin ich mir noch nicht Monja gewohnt, okay? nicht kaputt. Ich weiß noch nicht genau, wie Bremse und so, diese gut. Weiß ich noch nicht, wie genau Bremse ist, diese gut. Oh, gut gedeutscht. Wenn Auto, Wagen, raucht Dann nicht. Raucht nicht mehr. Fragezeichen. Schnell Geld überladen. So. Raus, raus. Muss ich schnell. Jetzt wieder mal irgendwie so Gratis-Autos oder so? Ich glaube nicht. Hä? Nö. 'Cause I ain't got Also, no ausser der money, Omnis, wenn du money. Den noch nicht geholt hast. Wo? Oder wo? Legendary? Bei, ich glaube, ja. Nach Preis sortieren. Der Grotti Turismo R, oder was? Nein, warte. Wo ist das gewesen? Habe ich mir den mal. Oh nein, bei Southern San Andreas Superautos. Musst du nur nach Preis sortieren klicken, sollte zu oberst sein. Chopper. Oh, bei Omnis. Den habe ich schon. Okay, nein, das sind die einzigen. Okay. Oh, wir sind da. Ja. Diese Auto schnell bitte. Ist zwar nur Bati, aber die hat mich auch viel gekostet, so wie ich die aufgetunt habe schon. Hi. So, ich Hi. muss schnell nach Hause, gehe nochmal ein Auto holen. Nach Hause. Wozu? Nach Hause hier. Oh, nicht zu dir. Zu mir. Wozu brauchst du noch ein Auto? Hast du doch schon ein Motorrad? Nur will ich nicht Motorrad. Motorrad weg. Warum? Einfach. Ich komme, Brette, ich komme! No! Ja, seh, bin ich schneller als Party. Don't do this. Oh, du Säckel, du. Ja, Alter, das Auto ist einfach schneller als ein Party, Mann. Ja gut, meine ist auch nicht voll aufgetunt, meine Bati. Ach so, okay. Ah! Ich glaube, so eine Sprung geht besser mit die Party. Ein bisschen. Da. Da. Und da hopp. Und da hopp. Ja, Ne, da hinten, hopp. Da hinten. Da hinten kannst du herlegen. Das ist bequemer. So. Hot Wheels. Vollgas, Vollgas. Hot Wheels. Scheiße. Nee. So. Okay, soll ich eine Map raussuchen? Ja, cool. Okay. Ja, würde ich sagen, fangen wir schnell easy an, so dass ich ja gut mein Fahrzeug kann ausprobieren, meine Jobs. Dann drinnen, Level Swiss Easy Style. Diese gut. Ups. Sie, vielleicht sind ein paar Lichter kaputt, aber die sind scheißegal. Alles gut, alles gut. Weil bei 8 schon Licht. Lag des Grauens! Meine Freunde und Freundeliste. Slenderfu. Bitte komm zu mir, mein Freund. Ah, du bist schon eingeladen. Das ging schnell. Oh, Musik You got to be ausschalten. crazy. Yeah. Ja, ich will auch hören. Oh Mann. Gut, ist er beigetreten, wir können Ja. spielen. Jep. Wo ist meine Dope? Nein, falsche Schublade, hier ist richtige. Gut. Hat er sogar Schublade jetzt dafür. Ja, Mann, zwei. Da. Bin ich bereit, bin ich bereit, bin ich bereit. Bereit. So. Oh. Hui! Will er meine Windschatten? Ja, aber habe ich bis jetzt nicht bekommen, wir sind gleich schnell. Ja, seh, kriegst du auch nicht mit diesem Auto. Dieses Auto macht keine Windschatten. Oh, das war knapp. Hab ich aus Versehen R1 gedrückt zum Bremsen. War blöde Idee. Ficken verpasst diese. Ja, ich auch. Nein, zu früh raus. Zu spät. Gib dir dann da bist du schon mal so einer. Oh no. Ja, liebe Zuschauer, ich bin ziemlich eingerostet. Yes, I got it. Schön. Schon wieder verpasst. Nur easy, Brede, nur easy. Dank dir ja, ich habe die Map gebaut. Ich weiß was, wie, wo ich mir da überlegt habe. Ah, du hast die gebaut. Idiot. Und smooth gebaut. Ja, sagst du ja. Hä? Ist das dein Ernst? Ist das dein Ernst? Ist das dein Ernst? Nee. Du bist die Strecke noch gar nie gefahren. Nein. Ah, was? Oh, Scheiße. Und normalerweise ist halt eben so, du überlegst dir gar nicht, dass du dort nochmal musst hinterher fahren und fahrst einfach gerade da rauf. Und dann kommt von jedem so, hä? Hä? Wohin jetzt? Hä? Ich kenn dich. Und ich habe den Pfeil gesehen. Gehabt. Ja, auf das schaut niemand sonst. Will er Auto? Ja, voll. Bitte schön. Okay. Gerne, gerne, geht er probieren. Ich töte dein Auto. Hui! Unsmooth baut. Oh, und schon. Nein. Nein. Nein, geht gar nicht. Nein. Scheiß Musik. Was? Dies Auto geht gar nicht. Direkt gerutscht What the bin fuck? ich. Direkt. Digga, dann machst du etwas hart falsch, Bro. Das Auto, das ist richtig hart Ich rutschfest. bin richtig hart gerutscht, Mann. Ein bisschen What the fuck? übergelenkt und schon hat's mich geschmiert. Aha, ja, Bro, du musst mit dem auch einfach nur fein lenken, Alter. Das schlägt direkt ein, Alter. Du Ich musst ha auch das nur Ding nur fein. berühren, Mann. Und du noch feiner. Oh no, war jetzt zu schnell. Ich bleib bei meinem XO 21. Alter, nein, ich lieb das Ding, Mann. Wow! Wow! Wow. Wow! Wow. Okay. Also Bro, irgendwie schaffe ich es leider nicht, dir entgegenfahren mit dem Auto. Ist ein bisschen zu langsam für das, aber sonst halt, ich liebe das Auto dermaßen, Mann. Fuck's sake! Man muss schon dann bei der ersten Spirale rauf, oder? Ja. Ja. Ja, nicht, dass ich dann falsch fahre. Ups! Oh nein! Oh nein! Nicht da, Mann! Da, I need somebody help! Du. Du Nutte! Ups! Ich fahr glaub nicht mehr, aber Entschuldigung. Ich habe gedacht, ist vielleicht jetzt eine gute Idee, da mal runterfahren und schauen, wo du bleibst, aber hab dich lieb. Ja, ich habe dich lieb. Super Saiyan! Cheyenne. Kawaii! Ja. Verpiss dich. Ah. Hey. Hey. Hä? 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 Ich lieb's, wenn Leute meine Maps zum ersten Mal spielen. Eins, zwei oder drei, letzte Chance. Vorbei. Gibt's dort jetzt ein spezielles Ding, wo man muss drauf, oder was? Hast du ja unten gesehen. Musst irgendetwas speziell machen, oder? Ja, es ist einer gsi, es sind zwei Spiralen gegen aufwärts gegangen. Ja, auf welcher muss ich? Ja, eine ist fake, eine ist korrekt. Und Lustig. Aber ich glaube, wenn du aussteigst und rauf schaust, siehst du das. Oh Mann. Also ich habe nichts irgendwie probiert zu verstecken oder so, ist alles sehr offen gebaut. Kannst mich mal. Bin ich offener und freundlicher Mensch. Ich hätte vielleicht noch sollen Mittag einstellen, jetzt wird nämlich ein bisschen dunkel, ha? Bruder, Wusa. Ich habe jetzt schon keinen Bock mehr auf GTA. Alter, come on, die Map ist easy, Digga. Ja, Streng schön für dich dich nur nicht easy. zu fest an, chillst ein bisschen hinterher und fahrst einfach durch. Denk dir einfach nicht zu viel dabei, einfach geradeaus fahren. Ah, da kommt ja ein Wallride. Nur easy, Bruder, kein Stress. Halt die Fresse. Wenn dich jemand rumstresst, hört ihn. Wann kommst du das nächste Mal zu mir? Bald. Wir sollten bald das Video drehen. Ja, ich muss dich ja töten, hast du gesagt. Habe ich das gesagt? Ich kann mich nicht erinnern. Ja, Ah, hast mir ist gerade noch morgen aufgefallen. Bock, Ja? ein bisschen krampfen? Meine Eltern könnten noch Hilfe brauchen. Bruder. Oh, ich bin ja schon da, es kommt ja nicht. Oh, es kommt ja Hast nicht du der das grosse schöne Wetter Wallride. heute gesehen? Ja, Ja, schön, ja. ja, und? Ja, ich bin gut im vom Thema ablenken. Ist immer noch keine Antwort auf meine Frage. Verdammt, der hat's gerafft. Weißt du, was ist das Beste, um eine Bonmischung zu mischen? Ist immer noch nicht eine Antwort. Ich brauche Nein, eine Bruder, ich Antwort habe auf eine wirklich Frage. keine Lust Nach mehr, einer den Nachtrag Frage zu reißen. kommt eine Antwort! In Hat er Bezug jetzt auf nicht die zugehört, Frage! oder was? Hä? Natürlich hat er jetzt nicht zugehört. Ist ja klar gewesen. Gebe ich ihm Antwort, hört er nicht zu. Jetzt tut er so, als wär's meine Schuld. Ist deine Schuld, du blödes Fotzengesicht. Gib dir Schuld. Ich wiederhole. Nein, Bruder, tut mir leid, leider, ich habe gerade keine Nerven für sowas. Kannst du Sachen kaputt machen? Nein. Sie. Nein. Nimm einen Zaun, mach ihn kaputt. Bis jetzt, ich konnte immer verhindern, die Eltern von nahestehenden Personen wie Freundin oder einem Bruder zu kennenzulernen. Meine Konnte ich Eltern hast du immer schon vermeiden. kennengelernt. Nein, Mal. habe vergessen. Nein, ist nicht wegen dem. Nein, ich mag im Moment einfach nicht Ja, ich los. weiß schon, schon gut. Habe nur Habe gefragt. ich ein bisschen selber Stress da mit Zimmer und allem. Bin immer noch nicht fertig, habe meine Poster noch nicht aufgehängt und so, Mann. Muss ich das noch machen? Muss ich da noch den kompletten Schrank mit den Kleidern einräumen und dann muss ich noch weiter Games sortieren. Obwohl, weißt du, die alten Xbox Games, eigentlich brauche ich die gar nicht wirklich. Die kann ich eigentlich alle in Estrich tun. Eigentlich, ja. Ich meine, es sind zwei fette Posti-Taschen voller Games, Alter. Das ja, muss jetzt nicht unbedingt überall im Zimmer rumstehen. Dein Ernst. Das war korrekt. Kommt nur erhöhte Plattform. Also außer du willst noch die andere Spirale ausprobieren. Halt die Fresse. Soll ich dir nochmal entgegenkommen und zeigen, wie geht diese? Gib dir, Alter. Come on, brother, you can do this, you can do this. Ja, schön, you did it. Oh my fucking God. Oh my. Wäre ich jetzt You runtergefallen, did dann it! wäre ich so hässlich geworden. Also die Map ist, wie du vielleicht annehmen kannst, nicht für Nacht ausgelegt. Sonst die hätte ein bisschen mehr Neon und so reingebaut. Let's do this again. Na, das ist jetzt aber nicht dein Ernst, oder? Was? Die Spirale. Ist die Spirale rauf? Wo ist Landy? Wo ist er? Du kannst ihn später töten, alles gut. Du bist am Lass dir Streamen. Zeit, mein Junge. Hallo. Verpiss dich. But, okay. Habe du gesehen? Fährst du nicht Spirale? Ja, die ist sehr gut. Scheiße. Was scheiße. Habe gefailt. Ma habe gefailt. Ja, habe gefailt. Wo ist dieser Schon Checkpoint? wieder. Fuck. Weiter oben. Okay. Das heißt, ich muss alles wieder zurückfahren. Hm? Ja, Bullshit. Deshalb bin ich dir entgegengekommen von. Ja, man weiß bei dir nie. Ja, ich weiß, ich habe extra nichts gesagt. Sollst du auch ein bisschen suchen den Weg. Find the way, find the way, oh find the fucking way. Na. Nein! What the fuck? Was war das denn? Nicht. Frechheit. So etwas würde ich nie tun. No. Jetzt komme ich dort nicht mehr rauf. Fuck you. Hallo? Jimmy? Lebst du noch? Fuck you. Jimmy Boy? Hallo? Fuck off. Hey, Mr. Jimmy Boy. Aber was, du bist rausgegangen, ist das dein Ernst? Digga! Nein, ey, sorry, Digga, nein, das kann ich jetzt so gar nicht akzeptieren. Bei dieser einfachen Map gehst du raus. No. No. Nein, Digga, jetzt really, bist einfach raus, ist das dein Ernst? Ja, okay, dann keine Antwort, easy. Beenden wir halt und suchen eine neue Map, alles klar. Fuck you. No, fuck you. Just fuck you. Alter, nein. Die einfache Map und du schaffst es nicht. Hallo? Wir sind noch nicht mal irgendwie eine Viertelstunde dran gewesen, Alter. Weißt du, wären wir jetzt irgendwie schon ein paar Stunden am Zocken oder so, ich hätte gut verstehen, aber einfach so, erste Map, direkt Rage. Bretja? Was ist los? Bist du krank? Keine Geduld. Hast du Fieber? Ich gebe dir Fieber. Ah, Fieber ist es also. I'm high on pot news. Ah, das wird ein lustiger Kampf, so darum, wer als Erster darf mit dem Sniper schiessen, ha? Zuerst werden der Axt fliegen. Dann eine Katana Machete. Dann der Stuhl. Ah, fuck, Bro. Ich han jetzt heute so ein Video im Internet gesehen. Ich sage jetzt nicht, welche Seite oder wie das Video geheißen hat, weil aus Jugendschutzgründen will ich das euch wirklich nicht antun. Das heißt viel bei mir. Also wirklich viel. Bro, ich han jetzt mal wirklich gesehen, was deine Schick mir den Katana Link. Machete kann anrichten. Schick mir einfach den Link. Muss ich suchen, dieses Video? Ja, suchst. Ich will ja schauen, wie jemand zerhackstückelt wird. Oh, Digga, ey, also ich kann's euch kurz sagen, was man dort gesehen hat. Dort ist so ein Dude gelegen, tot, mausetot, der steht garantiert nicht mehr auf. Dem hat der komplette vordere Teil vom Hals gefehlt, also wenn du dort hingeschaut hast, hast du nur noch so hinten dran ein bisschen Fleisch und Haut gesehen und halt so die Wirbelsäule hinten im Hals. Die hast du Schick Link. gesehen. Das will Und ich sehen. so ab der Nase ist einfach komplett alles Ding, Knochen gsi, also so Skelett fressen. Alter, das... Also ich finde, es hat richtig, richtig geil ausgesehen, aber man darf halt nicht vergessen, man, das ist ein echter Mensch gsi, der da mit der Katana-Machete kassiert hat. Sobald ich Link finde, ich schicke dir Brede. Schick Das jetzt. Nein, ich suche jetzt nicht. Was hast du eingegeben? Ich will schauen. Ich will schauen, wie jemand total Zerhackstückelt ist, wird, was auch Habe immer. Ich nichts eingegeben, bin auf eine Seite gegangen, wo ich immer mal wieder drauf gehe, und dort einfach die Videos durchgeschaut. Schicke dir einfach Link zu dieser Seite. Also vieles davon ist auch mit Porno und so, aber wirst du schon sehen. Ich gucke diese Seite nicht wegen die Porno. Dafür ich habe bessere, weniger abgefucktes Zeug. The fuck? Crazy shit. Fuck, jetzt habe ich es gleich gesagt. Egal. Ja, die Seite könnt ihr euch ja gleich mal anschauen. So. So. Ich werde es jetzt aber nicht wiederholen. Ihr könnt ja zurückspulen und hören, wenn es euch wirklich interessiert. Kopieren. Also wirklich ein ganzer Scheiß auf dieser Seite, Bro. Einfügen. Hier, viel Spaß damit. Ich vermisse Sekiro, anderen durch den Hals durchstechen, Blut spritzt raus. Schöne Zeit. Siehst du, wo kommt First Panel? First Panel, Last Anal. Oh shit. Ich habe mich gerade die ganze Zeit gewundert, warum dass mein Controller vibriert. Ja, habe die Wasser geschubst. Ah, meinst du, official, this is the worst butcher in Brazil, oder was? Nein, Ah, nein. Dying in Irgendwie Brazil versus India. Ja, genau der. Diese Katana-Kette. Nice. Gell? Alter Shit, ey. Gefällt mir. Oh, Aber es sieht doch Woher? wirklich irgendwie cool aus, Mann. Woher ist jetzt der halbe Körper gekommen? What the fuck? Das ist in Ding, in Indien, glaub. What the fuck? Einfach mal Der ist so noch halt die letzten einfach Zuckungen, Mann. passiert dort. Was? Die letzten Zuckungen von dem Körper, Mann. Ich habe nichts verstanden, bist du abgebrochen. Die ganze Zeit brichst du ab. Ja, das Teil ist am Zucken. Macht so komische Bewegungen. Ach so, ja, voll. Macht wie Blie. Ja, das ist, wenn du deinen Lebenswillen einfach nicht kannst aufgeben. Habe ich auf dieser Seite schon richtig, richtig kranke Scheiß gesehen, zu was Menschen noch fähig sind. Obwohl sie nicht mehr sollten können. Vor allem so mit so halbierten Leuten, Mann. Eklig. Verstehe nicht diese. Wenn ich bin ich halbiert, ich habe keine Bock zum Oh, Weiterleben. da wird Leckst du einem mir Zunge Arsch. abgeschnitten. Ja, sehr, sehr. Nice. Also mit der Seite kannst du dich dann schon mal auf vieles vorbereiten, was dann später wirst in Nacht sehen. Don't bring your head to a machete fight. Okay, ich sag nicht. Bro, die meinen damit so viel wie Machete-Fight, gehen dem einfach aus dem Weg. Holy. Ja, Der ihres Gesicht ist in zwei Teilen. Oh, schön. ja. Und oben wird einer grad richtig hart von einem richtig fetten Penis durchgefickt. Okay. Weißt, vor allem so die Kombination, Alter. Ey, Blut, Gore und Oh, und die alles, bewegt sich ey. Sogar noch. Ja, eben, so Oh, Zeug und dann le. Nächstes Video unten dran irgendwie eine, wo her den Blowjob gibt und so, Mann. Oh, Also, shit. haben da Die schon so Videos gefunden, so Best Blowjob of the World und so Zeug und also ich muss wirklich sagen, sie haben dort auch gute so Sachen drin, aber es passt halt so nicht zusammen, Mann. Alter, wenn sie versucht zu reden. Ja, das sollte sie Ah, sein lassen. oh no, alles mal. Sie hat wie ein zweites Maul. Reden gut. Mach nicht, das ist krank. Burger mag schlitzen. Burger mag schlitzen. Ja, aber nur bei Personen, die es verdient haben, Mann. Aha. Lass mich So. Da mal eine Waffe auswählen. So. Schlitzen. Habe zuerst geschlitzt. Ja, immer zu meine Aggression über die Arbeit rausladen, nehme ich immer mein Sackmesser und hau in jeden Karton rein, Mann, ich schwör. Schlitze dort umeinander und drehe umeinander und Ich zerhackstückle mache den das anders. Karton. Ich verwandle meine Aggressionen in Lachen. Und zwar indem ich zu irgendwelchen dummen neuen Arbeitskollegen gehe, Platte Herdholz mitnehme und einfach mal sage: Komm da, das ist richtig weiches Holz, schlag rein, Alter, machst Bruce Lee, Mann. Und hörst immer so, Duck, ah! Steckt er mich? Aua, aua, aua. Der können wir binnen. Ja, willst du dann mal eine einfache Map oder so? Also noch eine einfachere als die jetzt vorher. Hallo? Einfach etwas. Okay. Verdammte Scheiße, Alter. No, fliegen! Alter, mittlerweile halte ich drei von diesen Schüssen aus, Mann. Geil. Das war schon immer drei gewesen. Nein, früher zwei, Digga. Na, drei. Zwei. Drei. I know it, ich hab genug oft probiert, den Mitspieler zu killen. Schau, jetzt habe ich mich schon zweimal. Jetzt kommt noch das dritte Mal. Ja. Dann ist sie einfach abgepatcht worden, Digga. Weil ich weiss noch vor allem zum Beispiel dort, wo wir auf den Turm rauf sind, wo wir haben wollen, uns da mit der Impulskanone abschiessen, weißt du, dann ins Wasser fallen. Und dort haben wir immer müssen aufpassen, dass wir einfach nur einen Schuss benutzen. Was tust du da? Sniper. So geht das. Online, Jobs, Job spielen, markiert. Stand drinnen. Ah, Digga, ich bin am Map auswählen. Oh. Sorry. Okay, aber ist gut, das bin ich dir noch schuldig gewesen. Ha. So, jetzt aber Jobs. Ich suche jetzt einen Job. Ich gehe jetzt auf markiert. Jetzt gehe ich aufs Standrennen und jetzt schaue ich mir die Jobs an. Okay. Okay, jetzt will ich nicht getötet werden. Verstehst du das? Ja, ist gut. Verstanden. Ah, der versteht. Sehr gut. Geh weg. Ich sehe dich. Gehst du weg? Nicht anzünden mir, das tötet mich auch. No. Stehst noch nicht in Flammen. Siehst du? Wo ist Problem? Ja. Gut. Ja, ich vertraue dir nicht, da ist Problem. Dip, dip, diddle, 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 dip. Hast du eine gewisse Oh. Zeit? Das Feuer kommt näher. Ja, weiß ich nicht, aber diese hat 59%. Ich denke, diese ist gut für uns, oder? Nee. Oh. Ist er verschwunden? Ja, sie musste Houdini. mich in Sicherheit bringen vor dir. Letzte Sekunde. Nicht so. Houdini. Warte, was? No. Habe gegähnt. Motherfucking, motherfucker, motherfucking, fucker. Oh, blöd. Habe mich selbst getötet. Mache ich Radio Luak. Badairime! Fuck you. Nairime! Lee Scratch Perry. Upsetter, I am the upsetting Upsetter. MMI. Von We letzter expect Job. the Alle, unexpected. Alle von letzter Job, kommt alle her. I'll look into it. Komm her. Ja, Cleo muss auch, die ist auch dabei gewesen im letzten her. Job. Soll auch mitspielen. Und Papa. Badairime! No. Badairime! Ah, scheiß Musik. Aus. Ja. Die stoned. Was ist sie auch stoned? Mhm. Cool. Die ist auch stoned. Alter, aber das letzte Mal, das ist ja auch, da will sie einfach mein Gras wegfressen, Mann. Ich hab wirklich gemeint, die zuckt weg bei dem starken Geruch. No, fressen, fressen gut. Woll ich essen, diese? Hältst du mir hin? Was erwartest du? Es tut mir leid, jetzt passe ich natürlich auf, dass sie nicht mehr ankommt. Ja? Ja, Gott. Ist auch für dich besser. Ja, aber nein, ich meine, wenn sie jetzt würde THC fressen. Also irgendwann hat sie schon wieder abgebaut. Das mit dem, ne, die bauen das nie mehr ab, die sind für immer stoned. Das stimmt nicht. Die bauen das natürlich wieder ab, genau wie mir. Aber die wär so verstoned, Bro! What the fuck? I remember. Aber ich weiß nicht mehr, was das für eine Strecke ist. I don't remember. Aber ist noch Immerhin lustig, ich kann bin er blau und du grün. Zufall. Nein, nein, nein. Nein! Yes! Daneben. Habe noch Glück gehabt. Bumm. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alter, wieso kann ich auf dem Kopf besser fliegen als normal? Was ist das? Du bist komischer Taco. Ich weiß! Oh, das ist die Map. Oh. I Welli, welli, remember. welli. Ist so scheiße. Also ich kenne sie noch, aber ich weiß nicht mehr genau, was alles kommt. Aber ich weiß, welche das wir sind. Ah, I remember this map. Aber ich weiß auch nicht mehr genau, was kommt. I guess there's only one way to find out. Digga, der Sound, Mann. Der geht ja auch nicht, ey. Nein, mein Freund. Nein. Digga, wie wär's mit wieder mal ein bisschen Scheiße bauen oder so? Ja. Was ist da los? Warum geht das bei dir gerade so gut? Ja, weil Slenty Pro und so. Oho. Kannst nicht. Oh no, Drefiger. Au. Und. Au. Und. Au. Aber hey, ich bin noch gut durchgekommen. Ach ja? Als ob du irgendwo gut durchkommst. Das war Fail. Ja, das, ja. Bei mir ja. Bisschen. Ja, bin ich mir wollte ich gerade sagen, bin ich am Stream, also bin ich sozusagen Fail J, aber nicht mit J nochmal, sondern Fail Slendy und ja. Oder im Disland. Oh You no. are this land, you are this land. Verarscht hat das. Oh, you're the Verarscht. Fucking land. Oh nice land, fuck you. Toll. I'm coming! Fuck off. Oh. Gotcha. Ja was? Du bist da einfach Ja, logisch. Ja, aber. Habe gesehen, oh, ich hab da runter, ich fahre ein bisschen weiter hoch. Ja, Ja. Gott, stimmt, ja, du hast mich auch gesehen. Du Hure. Das ist Frage, bin ich. Nein, ich bin nicht falsch herum. Ja, das ist jetzt aber scheiße. I'm going down. Fuck Du off. Hurenkind, ey. Hey. Hammer an! Yes. Nailed it. Yes. Oh, nee, ne? Oh no. Drefiger. Ah, jetzt ist es gegangen. Nein! Oh, nee. Hab ich gefehlt. Hat er gefailt. Ist er fail, Jay? Bisschen. Ja, aber jetzt come on, wo ist das Problem? Ah! Aber der Remy. Ja, endlich. Oh, nee, ne. Übrigens, merci für Warten und so. Ich warte ja. Sag ja, merci für Warten und so. Ich falle! Ich falle! Helfen! Ja, dann halt der Rückwärtsgang. Okay. Elegant gedreht und falsch. Komm mir nicht raus! Ja. Aber Tempo! Der Tempo. Well, I remember. Hey, wir haben einen Zuschauer und einen Kommentar. Oho, Moment, komm, wir schauen. Herzlich komm, wir willkommen! schauen. Komm, wir schauen. Green G420. Ja, ciao. Schöne. Ein Kommentar. MD 13122016. Hallöchen, Oh, jo, Green Digga. J. Was geht, Bro? Slendy Sicht. Sonst wäre er nicht blau. Green J grün. Slendy blau. Warum der Green Jay momentan nicht am Livestreamen ist, das merkt man als erstens an der... Oh, bin ich vorbei. Vorbei am Checkpoint. Man merkt es erstens, kein Facecam und so. Und Nummer zwei, diese Hurensohn hat schlechte Internetverbindung für Streamen. Der momentan viel zu schlecht. Junge. Geh mir aus dem Weg! Hua, hua. Hat er nicht vergessen. No. Rückwärtsgang und nochmals Gas. Ja, diese habe ich auch noch nicht vergessen. Diese was? Ja, diese da vorne. Hallo. Hey. Oh, Teleportation, teleportiert mich zu Teleportationsort von die Teleportation. Werde weiter teleportiert mit die Teleporter zu die Teleportationsort. Werde teleportiert, bin ich geworden teleportiert. Und jetzt, ich fliege. Nein, ich fallen. Aua, Au. wehgetan. Hure, wie bin ich weggeflogen, Mann? You there? Ah? Hure. Hure. Hänge fest. Laufe, laufe, du musst laufen. Hä? Scheiß Charakter, Mann. Oh nein. Hä, warum auch immer ich jetzt so dann gespawnt bin? Okay. Ich komme. Nicht so hetzen, Digga. Oh, teleportiere zu Teleportationsort mit der Teleporter zu der geteleportierte Teleporter Gold. So. Ah, I remember. You remember? Oh, ja, ich kann wollen singen. I remember. But I remember. Was ist da, wo du den Checkpoint einmal verpasst hast? Ach so. Und du immer weiter und weiter gefahren bist, so, hä? But I remember. Oh nein, hab ich verkackt. Oh nein. Ich auch. Null für dich. Gib dann nur von mir. Du hast ja den Checkpoint. Ja, aber ich hab nochmal verkackt. Weiß ich nicht mehr, bist du geradeaus oder bist du unten durch? Weiß ich nicht mehr. Ich bin oben durch. Sicher? Ja. Definitiv. Doch, ich kann oben durch. Wieso kannst du jetzt unten? Ich hab dich nicht angelogen, es ist oben gewesen. Ich hab nur gelacht. Nee. Oh, come on. But I remember. Klopapier, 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 Klopapier. Soll ich mal auf dich warten? Klopapier, Klopapier, Klopapier. Das heißt ja, aha. Okay. Wir warten. Oh, Klopapier, oh, Klopapier, oh, Klopapier. Oh. Klopapier, Klopapier, Klopapier. Sing für mich. Das sind zwei Gestalten, Gestalten, hoch auf einem Balken. Balken, Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier, Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und dann kam der Dritte, Dritte, setzt sich in die Mitte. Mitte. Du Scheiße. blöder Wichser. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier, Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und dann kam der Vierte, Vierte, der die Scheiße sortierte. Sortierte, Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier, Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und dann kam der Fünfte, Fünfte, der die Nase rümpfte, rümpfte. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier! Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier! Und dann kam der Sechste, Sechste. der die Scheiße äxte. Sechste? Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Klopapier! Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier! Und dann kam der Neunte, Neunte. Bei dem's beim nein, warte. Dann kam der Siebte, Siebte. der die Scheiße wiegte. Wiegte. Und fucked sie up. schrie nach Klopapier. Klopapier. Und sie schrie nach Klopapier. Klopapier. Und dann kam der Achte, Achte. Bei dem's beim Scheißen krachte. Krachte! Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und dann kam der Neunte. Neunte? Bei dem's beim Scheißen schäumte. Schäumte. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und dann kam der Zehnte. Zehnte. Wie bist du da reingekommen? Und brachte das Ersehnte. Ich bin gesprungen. Ja, wie? Ja, Kreisli gefahren und dann früh genug raus. Aha. Eine Rolle Klopapier. Klopapier. Eine Rolle Klopapier. Klopapier. Und dann kam der Elfte. Elfte. Nahm sich gleich die Hälfte. Hälfte. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier! Klopapier, Klopapier, Klopapier. Oh, nee. Juder, wo bleibst du? Ah, da hinten. Oh. Ja, ich schaffe immer noch nicht. Ah was? Ah was? Du hast nicht dort rauf geschafft? Ach so. Also rauf schaffe Also- ich schon, aber ich schaff's nicht. Dann fahrst du oben so im Kreis am Rand entlang. Und sobald dann die Röhre dort, die, wo nicht nur ein kleines Loch hat, die, wo ein grosses Loch hat, nimmst du nicht Arschloch, nimmst du Fotzenloch. Gut. Dort springst du raus, sobald du siehst die schwarze Rand von der Röhre, wo du musst reinspringen. Hat's Und fährst du überquert. nicht so schnell oben. Nicht so schnell, nicht so langsam. Einfach so immer wieder ein bisschen drauf tippen am Minimum Gas. Oh! Ah, tschüss. Ja, gerade noch Millimeter. Ja, geil. I believe I can fly. I know you can see it, but I'm flying in the sky. Dropping Think all about over it the every night and world. day. Team kann nicht und fly away. The fuck? Armes Lady. Oh, I fucked up. Oh. But you got some checkpoints. Ah, gut. Ja, da bin ich auch, Bro. Ja, da hab ich verkackt, weißt du, so unten durchzugehen. Aha. Oh, ich dachte, du wärst schon weiter. Nein, ich bin nicht hinter dir. Ah, hier. Ah, das ist es. Oh, nee. Wo ist das Oh. Problem? Ja, ich Ausländer. Eine Rolle Klopapier, Klopapier, eine Rolle Klopapier. Scheiße, ist das knapp hier. Oh, nee. Hä, wie jetzt? Warte, was? Oh, was? Oh, Entschuldigung. Na gut. Das ist bei mir das letzte Mal Darfst du passiert. machen, ja. Ich bin ja nicht einmal. Siehst du? Nicht einmal in der Nähe gewesen und es hat schon das Ziel angegeben. Das ist ja bei mir das letzte Mal passiert. Ach so, du wolltest tatsächlich warten, das hast Ja. du nicht nur gesagt. No. Ach so, du bist wirklich ein netter Mensch. Okay, ich dachte immer so, ja, dieses Landfood, immer nur spielt er den guten, lieben Tim, aber eigentlich ist er eine What the fuck, wie du aussiehst! Oh, shit. Ah, böse kleine Lemur. War gut. Ist er einfach Lemming. Die Fresse, Kinder dort draußen. We them boys. Ah, magst du dich erinnern, früher da, der Oski hat sich auch immer über die Kleinen beklagt, so nachher gefunden, ja, schiesse mit der Airsoft auf sie. Hat er Ein wahrscheinlich nie kleiner gemacht. Unterschied zwischen uns zwei gibt's. Der Unterschied ist eben, hat er nie gemacht. Jay mit Sniper am Fenster. Schießt er. Kleines Kind sagt Woher Aua. kommen all die weinenden Kinder? Na, weißt du, Wir haben nichts getan. du schiessest einmal, gell, Kind fängt an brüllen, so, au, es tut weh. Und dann Mutter so rumschauen, ist sicher Biene gsi. Sicher war Biene oder Wespe oder so. War sicher keine Minigun oder so, oder Minigun, Alter! Ja, aber Stell dir vor, Mann! Du stellst eine Minigun auf! Also Alle Bro, du Kinder weißt, was wir am zu tun haben, wenn wir dann unsere Wohnung zusammen haben, ja? Da wird der Minigun am Fenster montiert, Bro. Ja, der muss auf den Sack geht. Sei nicht so laut! Ah, fuck, das macht sie ja nur noch lauter. Oh, suche ein neues Map für uns. Jobs, Jobspiele, markiert. Start drinnen. Ich mache auch mal eine Chillpause. Hure müde. Aber schlafen kannst du später, Bruder. No Chillpause. Konzentration und Geduld für den Arsch. Aber gehst du doch sowieso wieder so früh offline, Bruder. Eigentlich kann ich das die Nacht nicht vor. Aber Bruder, Die ich Nacht kenne du, habe mir Bruder. länger vorgenommen, da eben Sekiro und so. Wegen Sekiro und so. Ah, will er noch einen Stream machen? Sehr gut, sehr gut. Ja, sehr. Hat es ihm noch nicht ausgehängt. Sehr No, gut. no, das Game finde ich richtig geil. Nur grad der Boss hat mich grad da ein bisschen aufgeregt und das scheiß hure Vogelfiech da, wo mich einfach Klippen durch abgeschmissen hat. Hurensohn, Mann. Denkt man sich nichts dabei, tötet man einfach seine Frau, weißt du, einfach mal so, einfach mal töten. Und dann regt er sich noch auf, weißt du, habe ihm nur Gefallen gemacht. Oder er wollte mich umarmen, das kann natürlich auch sein. Ja, Wollte mir Umarmung sehr. geben, ich bin erschrocken und runtergestürzt. Ja, das wird es Ja, gewesen maybe, sein. Ja doch, das macht Sinn. Ich weiß, wir haben diese schon gemacht, aber Chaotic Stunt Parkour mit hoher Bewertung, diese klingt doch gut, oder? Sieht auch noch gut aus. Ja, keine Ahnung. Ja, muss schon lange her sein. I don't fucking know. Hot Wheels. Und das Witzige ist, jetzt diese Map hat Bewertung von, glaube ich, 56%. Anfangsbewertung war 1%. The fuck? Ja, hab ich mir gedacht, what the fuck, 1% Map, ich will probieren, will ich sehen, wo ist Problem, fahre ich durch, no Problem, wo ist Problem? No Problem, wo ist Problem? Du, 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 du. Also ich halt mit Motorrad, ja? Motorrad. Motorrad. Fuck the streets, I take the steps. Manja, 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 manja. I'm on a bridge, motherfucker, I'm on a bridge, motherfucker. Stand up for human rights. Alter, hier. Scheiß verfickte Musik, diese Hurensohn will nicht ausschalten jetzt. Mein Hund ist Keep on tot. Running, Mr. Money Man. Hast du gehört, Mr. Money Man? So, sicher nicht an Varus abfahren. Barbara Papati. Oh. Breit. Also, warte, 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 ich muss jetzt gerade nachdenken. Vielleicht ich verwechsle diese Map auch. Weil ich dachte eigentlich, die andere wäre mit die Auto gewesen. Warte mir! Ich warte ja. Ich wusste, was du tun willst. Der hat der Checkpoint verpasst. Nein, ich wollte haben eine Rakete. Hallo? Ich weiß nicht, wo lang. Hallo? Bitte helfen! Helfen, der Jay! Nein, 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 ist nicht die Map, die ich gemeint habe. I don't know, vielleicht haben wir die da noch nicht gespielt. Also ich kommt mir jetzt momentan nicht bekannt vor. Ja, mir auch nicht. Haben wir endlich wieder mal eine Map gefunden, die wir noch nie gespielt haben. Und da fliegt er ja. Ja, hat nicht funktioniert, wie ich wollte. Aber könntest du auch wieder mal auf mich warten? Ah, du bist nur ein Checkpoint vor mir. Okay, musst du nicht warten. Ach, da bist du irgendwie 3, 4 vor mir. No. Sie hätte schon gewartet. Der andere kommt auch noch ein Problem durch. Ja, wo ist das Problem? Also ein bisschen Skill haben wir uns jetzt auch schon mit dem Body angeeignet. Ja. Und andere links, Bradach. Andere links, aber ich habe nur auf dich geguckt. Ich wollte dich töten. Nicht gucken mir. Ich glaube, die haben wir doch schon mal gespielt. Irgendwie gerade der Part, da Schon. kommt mir gerade ziemlich Ah! bekannt vor. Aua, Taco runtergefallen. Bitte helfen. Nee. Habe keine Raketen mehr, die sind nicht cool. Fuck the Taco. Mag mich noch nicht an die Map erinnern. The baby's a real damn. Hat er Glück. Zum Glück hast du daneben geschossen, Alter. Hä? Hä? Oh, hoppala. Wie geht das Ja, das war denn? wohl falsch. Ach so. Oh no. Ah ja, okay. Okay. You remember? Mhm. Schlimme Strecke. No, I just remember this place. Oh, fies, Alter. Ja, das ist so. One try musst das schaffen. Ja, Mann, das muss man ja einmachen, ich weiß. Weil sonst lande ich wo? Ja, ein paar Meter weiter vorne. You remember, I remember. You remember. Nein. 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 Das könnte etwas werden. Oh nein! Ah, I am the upsetting upsetter. Es wäre so schön gewesen. Oh Mann. Bye. Arschloch. Ooh, it was nice down there. Was it? Oh, Sure, you have to Stoppschild. Try it. Better. Und jetzt musst du gehen. Nein, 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 nein! Oh, ich schaff's gleich. Auch ohne den Boost, wie geil. Ja, was? Ja, Mann. Ja, Gleitmodus, Bro. Wow! Wie ich sie nicht geschafft habe. Ich glaube, diese Person, wo hat Map gebaut, ist sich Gleiten nicht gewohnt. Aha, du bist hinter mir. Hallo. Ich bin hier reingefliegt. Oh, das laggt grad hart. Harte Lag, den ich grad han. So, jetzt ist besser. Ah. Hä? Ja, gelabyrinthertes Labyrinth, oder? Hä? Ja, aber hä? Aha, da durch. Okay, das war falsch. Lass mich durch. Gelabyrinthet. Unfair. Nee, ne? Die ist auch falsch. Unfair. Die Hab ist ihn. wahrscheinlich richtig, ja. Wo bist du? So links wie möglich. Links wie Also beim Stoppschild links und dann dort auch alles links. Ah, I remember. Lass mich da durch, bitte. Danke. So, alles links. Hi. Jetzt hier durch. Hä? I don't remember. Hacker. Du Hacker, du. Warum nicht Da einfach durch. Respawnen? Weil ich will da durch. Ja, bin Warte ja auf durch. mich. Warte auf mich. Ich will. Ja. Ich will. Ich will. I can do this. Ui. Ui, nein. Wir haben's What verkackt, happened? Alter. Ah! I got squished. Leck, ist das ein scheiß Respawn-Ort. Hä? Hab ich jetzt runtergefallen? Nein. Bye, have a great time. Das ist ja hure schwer, Mann. Tja. Oder? Ah! Don't do this. Okay, ist ja gut. You can't do this. Not like this. Oh, sure like this. Okay. Damn it. Ja, you did it fast. You did it fast. You Okay, did it Deutsch. Fast. Wie sagt man fast auf Englisch? Das, I don't Almost. know. Ah. You did it almost? Oder almost you did it? Hä? How do I have to say it? Der Charakter ist so Did. Dumm. Come on, say me how Ja, to say was? it. You fucking did it. But I need a guten Satzaufbau. Was? Ich brauche einen Aufbau in Englisch, no? Warum? Ja, weil ich weiß nie, wie sagen diese Sachen. Aber verwirrt du? Ich komme nicht mehr raus. Sehr gut. Oh, gut. Wow. Ich glaube, ich soll auf dich warten. Hm? Das wäre, glaube ich, noch korrekt so. Hä? Ah! Au. Au. Still alive. I don't think so. Sure. I am. Sure. Sure you can. Surely sure. Sure you can. Nach unten? Oh. Ja. I failed. Warum zeigt I see. Pfeil nach oben? Weiß ich nicht, was hast du probiert? Okay. Oh. Bin ich zu schnell? Taco ist schon so auf seinem Töpf am Anlehnen gewesen, so, oh Mann. Der braucht wieder ewig. Yalla! Yalla. Na, da war ja ein Zaun. Boah, da voll die Action-Musik, da Verfolgungsjagd, Mann. Oh, Bretter! Oh, finish with a glide. Ah, dies Person no Ah. glide, doch, okay. Ah, ich war. Alter, wohin gleit dich, Mann? Wohin? What the fuck? Ich bin dort oben in Ding hineingeknallt, Mann, in der Führung. Ring of Fire. I fell into a... Oh nein, I crashed into a burning ring of fire. I want to go down, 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 but I flew higher. Und ich habe einen Fallschirm. Nein! Nein, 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 nein. Nein, Oh, nö, ich hab ne? ich hab schon wollen sagen, ich hab meinen Fallschirm verkackt. Ja, nein, ich kann's doch. Ah, was? Ah, du Saumaden, du Verdammte! Ich sollte nicht mehr auf dich warten. Nein, was machst du, Taco? Kannst du einfach runterspringen dann. Springen und dann fliegen rein. Okay. Oh, hab ich ja auch Fallschirm. Das war. Hab ich nicht gewusst. Keine Zeit mehr. Nee, ne. Dumme Sau, du. Idiot. Nie mehr warten. Wie oft habe ich das schon gesagt? Nie mehr So warten. viel. Bin ich gegleitet ins Ziel, schwöre. Alter, der andere 100 Level über mir, Mann, ich schwöre. Nee, fuck you, Mann. In den Arsch, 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 Arsch. Hure. Oh. Chamala, Chamana, Hamana. Chol my life, chol my day. Chamala my The high of my life, Chamala my heart. Days. Is du Chamala is my journey. Aha. Okay, ja voll, stimmt. Du hast recht. Ich nicht. I'm not born in, we stop being, ah, ja. Ja. Johnny Rastafari away. And it's a very, very, very long journey. It's not being, ah, ja. Ich kann nachher weiter Cyanide and Happiness Compilations schauen. Okay. Die sind lustig, so wie OSDF Cartoons Ding da, Bums da. Ach so. Ähnlich. Ist lustiger sogar. Okay. So Kurzfilm. Okay. Ich mag ja keine Kurzfilme eigentlich. Also geht nur so 2, 3 Minuten. Ach, solche Kurzfilme. Ja, Ah, es du meinst steht mehr der so Kurzfilm. Sketchshow. Ja, eben so kleine Sketches halt. Mein Auto. Alter, was los ist denn für ein Schwuchtel-Sound, Mann? Ich los gar nicht, das macht mein Auto selber. Hot Wheels. Deine Auto ist schwul. Hot Wheels, Vollgas, Vollgas. Immer schwul. Töte, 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 töte. Oh. Scheiße. Aber perfekt angefahren, Mann. Ah, nee, ne? Ah. Gib ihm. Mach weiter. Siehst du den Blutspritzen? Die sind gut. Hat der rote Flint, habe geschossen im Bein. Das ist gut. Oh! Mein Arm ist irgendwie gerade voll verkrüppelt gewesen, Mann. Du bist verkrüppelt. Hui. Fliegen? Nee, ne? Diese Hurenpfahl. Da bleiben. Madame. Gegen. Whee! Bam. Perfekt. Nicht machen mein Auto kaputt, nicht schon wieder! Hure! Hure, Hure! Ja, ich glaube, mein Hund muss raus. Ich würde mal sagen, ich beende den Stream da. Danke mal fürs Zuschauen, für die eine Person, die gekommen ist, geht zuschauen. Dankeschön! Ehrenmann, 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 definitiv. Ja. Wenn es mir möglich ist, mache ich da aber noch einen Sekiro-Stream. Wenn nicht, dann nicht. Wünsche euch noch allen einen schönen Nachmittag, schönen Freitagabend, saufen, wichsen und ficken gut. Und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Bis dann, ciao, ciao, Taco verabschiedet sich, peace!